So, sieht man mich? Ja, man sieht mich. Perfekt. Hallo, so jetzt aber. Grüßt euch, schon lange nicht mehr online gestanden oder gegangen. Ich zeige euch mal hier einen hübschen Kerl. Das ist der Martin. Servus. Servus. Der Martin aus? Leheim. Leheim. Genau. Gut. Martin, setz dich doch gerade mal hier vor mich, bitte. Der Martin war schon mal da gewesen. Wann war das? Letztes Jahr? Fast schon 2 Jahre. Fast schon 2 Jahre, ja. Okay. Zu lang. Sehr gut. Okay, so. Das Vorgespräch brauchen wir ja nicht zu machen, ne? Weil wir wissen ja, es geht einmal komplett durchknacksen. Und er hat sich bereit erklärt, dass wir online gehen dürfen. Genau, klar. Das freut mich dann natürlich immer. So, seht ihr das? Das ist ein hübscher Kerl hier, ne? Guckt euch den mal an hier. Okay, mein Lieber. Jo. Gut, dann gib mir mal deine Hand. So, das war schon gewesen. Ne? Das war's schon, Alter. Okay, gut. Wie ist das mit deinem Wasserverbrauch? Trinkst du gerne Wasser? 3 Liter mindestens, ne? Okay, das ist gut. So. Oh ja. Yes. Das knackst ja richtig durch bei dir hier. Sehr schön, okay. So. Machen wir hier so nach oben. Achtung. Achtung. Ja, du bist zu, mein Lieber. Guck mal, hier auch. Okay. Also, da musst du jetzt mal kurz durch, ja? Jo. Alles klar. Nochmal tief einatmen und ausatmen. Jawohl. Kopf runter, nach rechts drehen und nach links drehen. Und komm wieder hoch. Gut? Ja. Gut, wenn der Schmerz nachlässt, ja. Oh. Okay, streck mal deine Arme nach vorne. Und jetzt umarm dich. Umarmen. Okay. Nichts gemacht, ich will's schon. Das ist gut, ja. Der Körper fängt an zu arbeiten, ja. Sehr schön. Hast du gebraucht, ne? Oh ja. Ja, ich merke schon, oh mein Gott. Okay, schön locker lassen. Ja, Martin. Das ziehen wir jetzt hier hoch bis zum Anschlag. Okay. Schön locker lassen, genau. Und yes. Einmal hier noch. Ah ja. Guck mal her. Jawohl. Und hier und ja. Bester Mann. Der Martin, der freut sich immer, dass ich immer seine Ohren lang ziehen darf. Oh ja, oh ja. Okay, Achtung. Das ist super. Oh. Das ist ja so geil. Das ist ja verrückt, oder? Das ist echt crazy. Achtung. Yeah. Wie fühlt es sich an? Befreiend. Wieder die Durchblutung, ne? Alles Ja. durch, ne? Wahnsinn. Okay, mein Lieber. Schön locker lassen, ja? Dann bis zum Anschlag. Lass locker, genau. Einmal hier noch kurz drüber. Jawohl, lass locker, lass locker. Yes. Okay? Ja, alles gut. Sehr gut. Okay, dann steh doch mal kurz bitte auf. Ja. So 2 Schritte zurück. Also da in die Richtung. Genau.
bleiben. Die Hände auf deinen Nacken. Perfekt. Mali, pass auf, nicht zudrücken, okay? Okay. Sehr gut. Die Hände an die Wange. Vorne die Brust schützen. Versuch bitte locker zu bleiben. Und ausatmen. Ja. Warte. Ja. Das sind so unkontrollierte Geräusche, die er von sich gibt, ja? Wahnsinn, ey. Ja. Okay, mein Lieber. Das ist geil, ja? Guck mal hier, das fließt so schön. Mit dem Gesicht da rein. Ja. Ja. Genau, und so, du machst jetzt deine Arme hier so runter. Genau so. Ich komme jetzt mit den Massagepistolen über deinen Rücken entlang, an deine Hüfte und an deinen Poppes dran, okay? Okay. Hier darauf achten, dass man nicht auf die Dornfortsätze, sondern wirklich nur an den Muskeln entlang arbeitet. Und zwar jetzt Hüfte. Das wird jetzt ein bisschen unangenehm. Achtung, von außen nach innen. Jawohl. Oh, guck mal hier. Oh, wie schön. So. Und nochmal, weil es so schön Spaß macht. Ja. Jawohl. Okay. So, tief einatmen und ausatmen. Und nochmal. Raus damit. Genau. Komm, einmal noch und raus. Jawohl. Ah, yes. Achtung, Boppes. Ja. Wow. Der war gut, gell? Hier. Oh ja. Okay, mein Lieber. Achtung. Ich weiß. Oh fuck. Warte, einmal noch. Okay. Okay. Dann die andere Seite noch kurz. Guck mal hier. Oh. Oh, was ist das? Also der ist hier so schön verkrampft. Okay. Kopf anheben, seitlich so liegen bleiben. Perfekt. Gerachka. Einatmen und ausatmen. Wow. Einmal umdrehen. So liegen bleiben. Schön locker bleiben. Genau. Einatmen und ausatmen. Okay, bewegt er sich noch? Jawohl, er bewegt sich noch. Funktioniert noch alles. Ja. Okay, Martin, leg dich bitte seitlich zu mir. Ja. Genau, ein bisschen weiter runter. Okay. Yes. So, gib her. Das unter deinen Kopf. Ja. Damit umarmst du dich. Genau so. Bleib so. Die Beine strecken und komme mit den Poppes bis zu mir. Ja, genau. Perfekt. Den oberen Bein, den gibst du mir. Versuch locker, dann runter, runter, runter. Einfach so bleiben. Geht's? Ja. Okay, warte mal. Kannst du die Liegepille kurz runter machen, ein bisschen? Wahrscheinlich. Ja, da. Okay. So. Die Hand, die gibst du mir, die lässt dich.
So will ich anstrengen. Ja, klar. Ich freue mich mal, wenn so Jungs wie du dann kommen. Kann ich ein bisschen austoben. Krafttraining, genau. Ja, also Mädels, da muss ich halt immer ein bisschen mehr aufpassen. Ne? Also sachter umgehen als wir jetzt, so Jungs wie dich. Alles gut. So, Schultern nach hinten fallen lassen. Ja. Versuch bitte locker zu bleiben, wir machen keinen Armdrücken, okay? Genau, einatmen, ausatmen. Gut? Wahnsinn, ja. Sehr schön. Kraft überall. Okay, gerade liegen bitte. Ja. So, immer her über deine Stinkies. Alles gut? Ja. Angenehm. Ganz bisschen. Okay. Achtung. Achtung. Oh mein Gott, was für ein geiler Sound. Lass mal locker. Lass locker. Funktioniert er noch? Ja. Gut, funktioniert noch. Dann nehmen wir mal den anderen. So. Ich glaube, wenn ich einmal bei euch in der Truppe bin, ihr werdet mich nicht los, oder? Ne, du kannst direkt kommen. Direkt abbleiben. Die ganzen Mädels und die ganzen Jungs bei euch. Kannst von morgens bis abends, kein Problem. Ich glaube auch. Echt genug zu tun. Oh ja. Oh ja, guck mal hier. Das könnten die eigentlich mal machen, oder? Ja. Ja, ich nehme mal meine portable Liege mal mit. So übers Wochenende. Und dann knackse ich euch Jungs alle mal durch und die Mädels. Das klingt gut. So. Achtung. Oh. Ich mache den Job auch nur wegen den Füßen. So, lass locker bitte. Genau. Die Beine anwinkeln, so bleiben. So, Popo hoch und runter. So, Martin. Ich drück rein, du drückst raus. Yes. Und los geht's. Oh yeah. Oh yeah. Okay, jetzt nach innen, komm. Alles gut? Ja? Hä? Ja. Das ist Wahnsinn, ey. Das ist alles knapp. Er ist gut, wa? Ja. Okay, die Füße bitte strecken. Mhm. So, der Ice-Trip. Einmal kurz den Kopf hoch Oh ja. und runter. Darauf hast du dich gefreut, ja? Oh ja. Ja. Wir sind gleich da. Ja, alles gut. Alles, was ihr hört, ist alles positiv. Gut. Ja, noch lebt er. Okay, tief einatmen.
Und nochmal einatmen und ausatmen. Achso, du musst die Hände auf die Brust nehmen. Was ein Fluss, ey. Von oben bis unten. War gut, ja? Wie so ein Reißverschluss. Brrrt hat's gemacht. Bis Ja. runter. Ja. Boah. Warst auch kurz weg gewesen. Echt? Da schreibt einer, er hat deine Seele gesehen. Ja, Stefanie, er lebt noch. Jetzt wieder rein. Okay. Kurz liegen bleiben. Mhm. Wir gucken mal, ob er sich noch bewegen kann. Ja? So, Martin, gib mir mal deine Hand bitte. Die andere Hand auch. Ich helfe dir hoch, okay? Okay. 3, 2, 1, komm hoch. So, die Beine hier rüber. So, alles gut? Ja. Wahnsinn. Merkst du so ein bisschen Stony Mahoney? Ja. So 3 Bier im Kopf, ja. Schaut mal gleich in sein Gesicht rein, wenn er gleich aufsteht. So, Martin, dann steh doch mal auf. Und? Lauf mal. Schön schleicht. Ist gut, wa? Ja. Das hast du gebraucht. Ja. Wie lange warst du jetzt weg gewesen? Ein Jahr? Ein paar Monate? Ein paar Monate jetzt, ne? Ja, okay. Ende des Jahres wieder. Ja, das wird dir gut tun. Oh ja. Viel Dehnübungen machen, ja, halt Ja. durch die Ausrüstung, die du hast, ist halt ein bisschen anstrengend. Ja. Ganz wichtig dementsprechend, wenn ihr dann zu Hause seid, also wenn ihr in der Kaserne seid, dann einfach wieder ein bisschen dehnen. Du musst dich dehnen, sonst Schwer zu steif, ja. wirst du sonst zu steif. Das ist richtig. Habt ihr auch die Möglichkeit zu trainieren oder so? Ja, auch auf jeden Fall. Ja, okay. Ein bisschen leichtes Training, jetzt kein Kampf, also kein Krafttraining, sondern wirklich leicht dehnen, dehnen, dehnen. Das ist sehr wichtig. Viel Wasser trinken und dehnen. Ja. Kraft hast du ja, du arbeitest ja den ganzen Tag. Ja? Das stimmt, ja. Das passt. Okay, alles klar. Göki, Göker. So, dann verabschieden wir uns noch mal kurz, dass die Leute mich auch noch mal ganz kurz sehen. So, also, macht's gut. Ciao, macht's gut. Danke fürs Zuschauen. Ich kann es nur empfehlen. Danke, dass du mir vertraut hast. Gerne. Und also, alles Gute, bleib gesund. Macht's gut. Tschüss. Ciao.